Im Bezirk Serrania de Ronda, legendäres Dorf, modellhaft für Andalusien, vornehm und volkstümlich. Ortsrundgang mit Plätzen, traditionellen Winkeln und Brunnen, die Stierkampf-Arena, großzügiges Land, das köstliche Früchte hervorbringt, bemerkenswertes biologisches Paradies, privilegierte Lage im Tal des Guadillaro und im Naturpark der Graf Alema, großer ökologischer Reichtum, einzigartige Pflanzenarten und blühende Kork-Industrie. Cortes de la Frontera, das ist Leben.